Versteht den an die Herren. Das vorregen zu Straßburg, weil du wisst, dass das Europäische Parlament am Durchschnitt 3 Wochen am Monat zu Brüssel ist, an eine Woche zu Straßburg für Plenarsitzungen. Das war ein Straßburg-Woche. Und das war für mich persönlich ein ganz interessant Woche, weil wir hatten den Professor Lomborg, Björn Lomborg, auf Besuch. Schon eigentlich über seine Bücher kennengelernt und hat hauptsächlich über Klimawandel geschwärzt, aber auch über Entwicklungshilfe. Und am Bereich vom Klimawandel ist der Björn Lomborg ein ganz unerkannter internationaler Wissenschaftler, weil nachrechnet, aufgrund von wissenschaftlichen Daten, was eigentlich den Effort, den wir machen als Länder und auch als Europäische Union, was das wirklich für den Klimawandel bedeutet. Und es ist so, dass all die Milliarden, die wir ausgehen, eigentlich kein Resultat haben auf die Klimaentwicklung. Wenn man sich das mal vorstellt, dann muss doch an der Lützeburger Politik viel mehr bekannt sein, dass alles, was wir ausgehen, Milliarden an alternative Energien und so weiter, und noch wenn wir ein Net Zero, das heißt, wenn wir keine Kohlendioxidemissionen mehr hätten von 2050 hat das als Auswirkung eigentlich just eine Variation von 0,16 Grad am Ende vom Jahrhundert oder ähnlich ausgedrückt, der Klimawandel, wenn es dann so ist, wie der mal Blick angeholt wird, da werden Temperaturen, die vorausgesagt gegen vielleicht 2 oder 3 Wochen mehr spät antreten. Ich meine, das ist ganz wichtig, dass in sich das mal für uns anfeiert, weil jeder schwätzt ja viel von Klimawandel, Klimaschutz und alternativen Energien, die extrem teuer sind, ähnlich wie das doch DAX durchgestaltet wird, weil kein Wander, kein Sonne ist, für den Apparaten durchstehen und muss ihn aber mit anderen Energien hitzen, muss also alles doppelt gemerkt gehen. Und ich bin sie wirklich an einer Situation, wo wir eine irrationelle Politik machen. Dafür hatte ich den Björn Lomborg auf Straßburg invitiert und vor auch mit ganz viel Interesse abgeholt gehen, und das war auch alles ein großer Success. Wir hatten noch vielleicht 2 andere Sachen, die ich will ganz kurz annehmen. Das ist, dass wir Friedensverhandlungen haben für die Ukraine. Das ist auf jeden Fall das, was die Präsidenten Putin und Trump aufgemerkt haben. Und ich freue mich wirklich ganz viel darüber, dass höchst Zeit, dass der Krieg auch benennen kann. Wir als ADR hatten von Anfang an Friedensverhandlungen gefragt. Wir sind dafür ganz viel kritisiert, gehen noch an der Lützeburger Chamber. Wir sind also so weit, und natürlich freuen wir uns darüber. Und dann vielleicht noch ein Wort über etwas, was mir auch viel um Herz leitet, das Meinungsfreiheit. Ich hatte für ein paar Wochen, das schon ein bisschen mehr lang, der Professor Schellenberger invitiert, einen amerikanischen Wissenschaftler, der sich ganz viel um die Freiheit von der Rede kümmert. Er hat gestern ein Auftritt am amerikanischen Kongress, wo er etwas gesagt hat, was auch ganz wichtig ist. Er hat gesagt, wie weit sollen Amerikaner eigentlich leben für die NATO, für uns alle gut eventuell aufs Spiel setzen, weil wir mal nicht mehr dieselbe Werte vertreten wie sie. Und das ist natürlich ein Schlüsselfrage und soll auch für uns ein Encouragement durchstellen, für die Meinungsfreiheit ganz echt zu holen, weil auch eine Allianz wie die NATO muss ja können, auf gemeinsame Werte aufbauen. Das ist also lorem eng ganz flott, eng ganz interessant Woche gewesen, wie man da viel haben am Europäischen Parlament, und ich sage vielmals merci für die Nachrichten.